es lohnt, sich die Bibel zu lesen. Das werden wir auch gleich tun. Ganz öffentlich, weil es wichtig ist, die Bibel zu lesen und zu hören. In our hearts, we need to be washed of our evil ways. Gott der Befreiung. Er befreit dich nicht nur aus deinen Sünden. Er will dein Leben neu machen und er will diese Welt neu machen. Das sagt er in der Bibel.